Hallo Reisefreunde! Und herzlich willkommen hier im El Torcal. Ein bisschen im Hinterland von Malaga liegt dieser einzigartig schöne Naturpark, durch den wir heute durchwandern. Ja, wir wandern endlich wieder mal. Wir haben unsere Wanderschuhe geschnallt, sind einige hundert Höhenmeter über Malaga. Das seht ihr dann später noch. Wir sind ganz schön in die Berge gefahren. An der Sonne ist es angenehm warm. Aber im Schatten ist es teilweise noch gefroren. Ja, das ist echt ein Naturpark, den besuchen wir jedes Mal mit Freunden. Bei uns sind in Malaga und ja, ist einfach ein Ort, den man gesehen haben muss. Kostet keinen Eintritt, ist eigentlich ganz einfach zu gehen. Heute ein bisschen schlammig, aber... Ist auch gut zu erreichen. Vor dem Visitor Center ganz zum Schluss des Weges hat es viele Parkplätze. Da kann man auch mit größeren Mobilen problemlos parken. Das Visitor Center bietet die ganze Infrastruktur mit Informationen zu den Wanderwegen, mit Café, mit Toiletten. Das ist genau, und das zeigen wir ja nachher euch auch noch schnell ganz zum Schluss. Dann seht ihr das nämlich noch. Und ja, für uns ist es wirklich schön. Ein bisschen weg vom Meer, ein bisschen im Hinterland. Wieder mal so eine Wanderung. Normalerweise ist das ja unser Ort der Abkühlung, ja. Weil im Hochsommer hier nach hinten zu kommen und halt in die Höhe zu fahren, das ist immer hier schön kühl. Im Moment ist es auch kühler als am Meer, aber ob wir das so wirklich gewollt haben? Ja, ihr kommt mit heute durch den El Torcal und später dann nach Antequera. Mal schauen, was sonst noch alles passiert. Schön seid ihr auch heute wieder mit dabei. Los geht's! Palmen sind in Spanien ja weit verbreitet. Die hochstämmigen mit oben diesen schönen paar Blättern, die sind alle aber gar nicht einheimisch hier. Es gibt nur eine einzige Palmenart, die wirklich auch einheimisch in Spanien ist. Und das sind diese Strauchpalmen. Man sieht sie wie so Kugeln auf den Feldern oder jetzt eben auch hier im Gebirge. Und tja, viel größer werden die nicht. Keine hochstämmigen. Alle anderen sind eingebürgert sozusagen. Das gilt übrigens auch für Orangenbäume, für Mandelbäume, für Zitronenbäume, für Mandarinenbäume, für Oliven. Halt einfach für alles, was wir eigentlich mit Spanien verbinden. Nicht echt. Falls ihr euch jetzt auch so über Drohnenaufnahmen freuen würdet wie wir, tja, wir könnten jetzt eine Kollekte eröffnen. Drohnenfliegen kostet in Spanien bis zu 225.000 € Strafe. Und es ist ganz klar am Visitor Center angeschrieben, dass Drohnenfliegen verboten ist. Wir haben auch nochmals nachgefragt und daran ist nicht zu rütteln, auch für uns nicht. Wir müssen wohl auf dem Boden der Tatsachen bleiben. Leider. Start to lose control. I could never let it go, and it's always been the same. Hier müssen wir jetzt runter, wenn wir abkürzen wollten. Wollen wir aber nicht. Endlich mal wieder ein bisschen wandern, da freuen wir uns darauf und deshalb machen wir natürlich auch die lange Tour. I just need for you to take my hand and stay. Times you slip my heart. It's not always the same. Oh, it's gonna be a good day when I see you coming down the road. Oh, it's gonna be a good day on the highway of my bleeding soul. Oh, it's gonna be. Es gibt hier ganz viele Bergziegen. Heute haben wir bis jetzt keine gesehen. Bis jetzt. Sie ist da hinten hinter dem toten Buschland und ziemlich weit weg und verwinkelt. Aber wir schleichen uns mal ein bisschen an, mal schauen, ob wir sie auch einfangen können. Für euch. Sorry, die ist schon zu weit weg. Die holen wir nicht mehr ein. Vielleicht sehen wir noch mal eine. Wir halten die Augen offen.
war das hier übrigens alles unter Wasser. Deshalb auch diese schroffen Formationen und die verschiedenen Gesteinsschichten. Weil das war auf dem Boden, auf dem Ozean. Und dann sind die Kontinentalplatten zusammengeprallt und es hat sich hier dieses Gebirge gebildet. Und mit den Gezeiten, Regen, Wind und so weiter sind die Steine immer weiter geschliffen worden und deshalb sieht das Ganze hier so aus, wie es halt eben aussieht. Spannend und vor allem einfach echt wunderschön. Der Wanderweg ist hier eigentlich zu Ende, aber ein weiteres Highlight, das wartet noch auf uns. Und es ist nicht das Essen. Das Highlight ist der Mirador, der Aussichtspunkt, vielleicht 3 Minuten vom Parkplatz entfernt. Der Weg ist so gut, man könnte sogar mit Rollstuhl hin. Und jetzt gehen wir auch dahin, weil die Aussicht, die ist phänomenal. Wir werden das Meer noch mal sehen. So, und das ist der fantastische Ausblick von hier oben. Man sieht bis nach Malaga, bis ans Meer. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Ist echt schwierig einzufangen. Aber definitiv nochmal ein Wahnsinns-Highlight. Jetzt zurück in Karl. Auf irgendwie müssen wir unsere Schuhe noch sauber bringen. Das Problem habt ihr zu Hause vom Bildschirm ja nicht. Wir sind heruntergefahren, sind jetzt in Antequera. Hier gibt es einen kostenlosen Stellplatz, der bietet auch Fähr- und Entsorgung sowie kostenfreies Wasser an. Das ist also eine super Sache, außer dass die Temperaturen in der Nacht gerne mal gegen den Gefrierpunkt sinken. Jetzt gehen wir zu Fuß in die Altstadt. Antequera ist ebenfalls ein wunderschöner kleiner Ort. Ja, 15 Minuten zu Fuß. Los geht's dahin. Wir waren ja schon ungefähr 4 Mal im El Torcal, sind jedes Mal durch Antequera gefahren, als wir da hoch sind und sind uns gar nicht bewusst gewesen, wie wahnsinnig schön dieser Ort ist und vor allem wie groß der ist. Jetzt haben wir natürlich das Pech, dass gerade Siesta ist und alles zu hat. Mal schauen, ob wir überhaupt ein Restaurant finden, wo wir unsere Leckereien bekommen. Das ist übrigens der Chinese, da hat mein Papa letztes Mal Kabelbinder gekauft, die gäbe es hier besonders günstig, hat er gemeint. Ja, für euch gibt es jetzt noch ein paar Bilder von der Stadt und dann sehen wir uns hoffentlich in einem leckeren Tapas-Lokal wieder. Planänderung. Wir haben einen Plan und deshalb wissen wir, dass diese Stadt hier viel mehr zu bieten hat, als wir das gedacht haben. Deshalb gehen wir jetzt erst zurück, machen eine kurze Pause nach der Wanderung. Ja, wahrscheinlich auch verständlich, dass man nicht direkt eine Stadtbesichtigung anhängt. Und dann gehen wir zum Abendessen wieder nach vorne. Ja, weil eigentlich wollten wir ja jetzt essen gehen, aber alles ist zu, es ist Siesta und da lohnt es sich dann ja auch nicht wirklich. Jetzt ist aber schon späte Siesta, was heißt, dass halt auch die Küchen geschlossen sind. Genau, und jetzt kommt wieder ein Baum. Genau, so, und jetzt waren wir im Supermarkt, haben da was leckeres Brot und eine Empanada eingekauft, machen eine Pause und melden uns wieder, wenn es dunkel ist. Haben wir auch schon lange nicht mehr gemacht, ja, glaube ich, oder? Ob es wirklich schon dunkel ist, werden wir sehen, aber sicher später. Bis dann. Die Arbeitspause ist beendet, die Bäuche, die knurren wieder. Höchste Zeit also, Antequera im Dunkeln zu erkunden. Und hier sind es. Die Gebäude, die sind natürlich grandios beleuchtet. Es lohnt sich schon, immer mal wieder auch Städte bei Nacht zu besuchen. Die Geschäfte sind alle noch geöffnet. Es ist mittlerweile 7:30 Uhr, nur zum Essen. Na, dafür sind wir noch viel zu früh. Deshalb machen wir jetzt erst einen Walk durch die Stadt, schauen uns noch ein paar Gebäude an und dann gibt es dann hoffentlich was zu essen. Für die kleine Nachhilfe gibt es hier bei der Metzgerei
die verschiedenen Teile vom Schwein. Wir haben uns ja schon lange gefragt, was denn mit den Vorderbeinen passiert der Schweine. Die werden allem Anschein nach auch verarbeitet und nennen sich Paleta Iberica. Hatten wir noch nie, müssen wir vielleicht mal probieren. Auf einem Parkhaus mitten in Antequera gibt es einen Aussichtsturm, der 360 Grad Ausblicke verspricht. Wer nicht hier im Parkhaus parkt, der muss für 1 Euro pro Person ein Ticket lösen. Wer hier im Parkhaus eh schon parkt, der hat den Code auf dem Parkticket drauf und kann somit alle Türen öffnen. Theoretisch, weil hier steht ja niemand, reicht es, wenn ihr für eine Person löst, dann habt ihr den Barcode und könnt hier die Türe öffnen. Gilt übrigens auch für Toiletten. Los geht's! Schöner View, vor allem weil die ganzen Gebäude beleuchtet sind. Noch schöner ist es bestimmt bei Tageslicht, weil man dann einfach halt noch mehr erkennen kann als jetzt. Wir haben uns auf TripAdvisor die verschiedenen Restaurants angesehen hier in Antequera und sind jetzt bei der Nummer 2. Und wir haben ganz schön viele Tapas bestellt. Wir werden euch jetzt die Bilder einblenden, jeweils den Namen des Gerichts dazu, dass ihr auch wisst, um was es sich handelt. Weil hier drin zu sprechen ist gar nicht so einfach. Darum machen wir das doch einfach so. Wir lassen uns schmecken. Buon provecho. Was für ein fantastischer Abend mit fantastischem Essen. Es war einfach nur wunderbar und richtig lecker. Kann die hinter der Kamera auch nur bestätigen. Ihr habt die Bilder gesehen, ihr habt jedes Gericht gesehen und jetzt ist es an euch. Was meint ihr, was hat das Ganze gekostet? Ihr habt alles gesehen, jedes Menü, jedes Gericht, wir haben alles angeschrieben. Zum Trinken hatten wir einen Rotwein und einen... Vino Dulce aus Malaga. Genau, das müssen Sie auch noch wissen. Genau. Das alles zusammen, stehen hier an einer Straße, hat was gekostet, schreibt es unten in die Kommentare, wer am nächsten dran ist, der bekommt von uns eine Postkarte. Ja, gebt euch Mühe, für uns geht's zurück zu Karl. Das war's von uns für heute, wir melden uns morgen nochmal, dann zeigen wir euch hier auch noch den Stellplatz. Und ob die Nacht ruhig war? Das verraten wir dann auch morgen, das wissen wir ja noch nicht. Buenas noches. Buenas noches, bis morgen. Wir haben euch ja gesagt, dass wir uns morgen noch mal melden, wie die Nacht war. Sie war unglaublich kalt, wir hatten 4 Grad, das Dachfenster war gefroren. Also wer erwartet, dass Spanien auch im Winter richtig schön warm ist, der sollte wahrscheinlich am Meer bleiben und nicht ins Hinterland fahren. Aber es war eine ruhige Nacht, es war kein Tohuwabohu, keine Polizei, kein gar nichts. Total ruhig und ja, die Sonne scheint jetzt auch schon wieder. Unsere Solaranlage, die arbeitet mit 42 Watt oder Volt momentan und ja, der Akku ist schon bald wieder voll. Wir fahren jetzt zu einem See, zum größten See von Andalusien, um da zu frühstücken. Da kommt ihr noch kurz mit, da gibt es die ersten Einblicke für euch und dann war's das dann auch. Wir sind jetzt zu diesem See gefahren, von dem ich euch vorhin erzählt habe. Und ich sag's mal so, hier findet ein echtes Highlight statt. Steffi streicht gerade frische Brötchen und macht leckeren Kaffee und danach geht die Wanderung los. Was wir da genau sehen werden und warum es hier so außergewöhnlich cool ist, das seht ihr dann im nächsten Vlog. Für dieses Video war's das, weil sonst wird es viel zu lange. Wenn euch El Torcal und alles gefallen hat, gebt uns einen Daumen nach oben. Wir freuen uns sehr auf richtig viel Feedbacks, natürlich auch zu den Preisen der Tapas. Schätzt den Preis und gewinnt sozusagen eine Postkarte. Das würde uns natürlich auch mega freuen, wenn da viel zurückkäme. Wir freuen uns sehr, euch alle mit an Bord zu haben. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Vlog wieder von diesem wunderbaren Ort hier im andalusischen Hinterland. Bis dann, hasta luego und tschüss.